Mit allem, was ich bin, will ich dich loben. Mit meiner Stimme ruf ich aus, du bist treu. Mit allem, was ich bin, will ich dich lieben. Von Herzen sing ich dir, denn du bist mein Gott. 29. September 2013. Wir haben jetzt kurz nach 11 Uhr. Das ist der Jugendtag! Geht bitte in die Knie und jetzt gehen wir gleich. Eins, zwei, drei. Gott sagt diese Worte durch seinen Sohn Jesus Christus auch zu uns, zu dir und zu mir. Du bist mein geliebter Sohn. Du bist meine geliebte Tochter. Nicht erst, wenn du dich angestrengt hast. Nicht erst, wenn du etwas Besonderes geleistet hast. Nicht erst, wenn du etwas aus dir gemacht hast. Du bist geliebt von Anfang an. Wer in Gefahr ist und zu ihm flieht, findet bei ihm immer sicheren Schutz. Und das durfte ich von der ersten Sekunde an wirklich erleben und erfahren. Immer nur Ehre am PBR. Und das kann auch das ganze Gegenteil sein. Wenn ich Bauin-Gilier bin, dann kann ich auch zweimal in der Woche in ein alter Heim werden und halbe Lein streicheln. Und das kann ich auch nicht. Ich bin ein bisschen eurer Förster, nicht zu schwingen lassen. Ich kann deutlich sagen, ich liebe deutschen Hip-Hop Bleibe weiter hin, ich koche der Shitrock und Shitrock Du sagst zu mir nix Bock, doch ich seh du nix doch Du sagst weiter Whisk-Hop, doch ich sage Whisk-Hop Gonna live forever if we want If we die young, if we die young We were waiting for this moment, so we love Auf Platz Nummer 3 des eigensinnigen Gang-Contests Bitte auf den Brüder einen Applaus für den Abbruch! Auf Platz Nummer 2 Sunshine! Die Widerin des eigensinnigen Gang-Contests Sehr glücklich! Keine Nacht, in der er dich allein lässt Keine Angst um die er nicht wüsste Kein Ufer, an dem dein Herr nicht auf dich wartet Wohin du auch gehst Er ist da Er ist da Keine Angst um die er nicht wüsste Keine Angst um die er nicht wüsste Keine Angst um die er nicht wüsste Achmund Keine Angst um die ihr h doing ара Nie Ich bin dankbar. Finde es klasse, was war und was wir erlebt haben. Wir wollten noch mal zusammen vor euch hinstehen und uns bedanken. Super, dass ihr da seid, dass ihr da wart. Wohin du auch gehst, geht einen Weg mit Gott. Er ist bei dir, heute und an allen Tagen. An welchen Kreuzungen du auch stehst, suche deinen Weg mit Gott. Er leitet dich auf Vertrauten und auf neuen Wegen. In welchen Schwierigkeiten du auch steckst, bleibe auf dem Weg mit Gott. Er steht dir zur Seite in guten und in schlechten Zeiten. Gott segnet deinen Weg. Er behütet deine Schritte. Und führt dich nach Hause, zum ewigen Leben. Amen.